Mach es dir leicht aus der Wilfried Liebe Garten Zwerg Meets Glückschwein Edition Mach es dir leicht geschrieben von Wilfried Liebe am 17. Januar 2017 Mach es dir leicht. Höre auf deine Erfahrung. Frage nicht nach. Mach es dir noch leichter. Höre auf deine Vorurteile und frage nicht, ob das dasselbe ist. Mach es dir leicht. Bleib, wie du bist. Einfach und unbeirrbar. Auch wenn sie dich unbelehrbar nennen. Mach es dir leicht. Höre auf dein Herz. Was denkst du? Auf was hört der Bankräuber? Sein Verstand würde ihm eventuell sagen, die erwischen dich. Und dann? Da fragt er sein Herz. Der Glücksritter. Wenn das antwortet, wird schon gut gehen. Und wenn nicht? Entworte. Ja, das schön ist, ist ja. Das ist ja, das ist. Ich kann jetzt Crabt. In der Zeitung. Ich kann es. Die kann sich, wir uns.